Hi, mein Name ist Nick Schuffer, das MX Style, sicher zum MX Lifestyle und heute mit dem Thema störende Geräusche am Motor wegbekommen. Also, viel Spaß dabei! Ja, liebe Offroad-Sportfreunde, störende Geräusche vom Motor muss nicht immer der Motor gleich sein, ja. Nämlich hier der Motorschutz ist das auch mal ganz schnell, vor allem wenn ihr nicht so wie ich hier so einen Plastikmotorschutz habt, sondern einen aus Aluminium oder ähnliches, ja, oder Edelstahl sogar, wer weiß. Wenn ihr da so einen Motorschutz habt, die vibrieren halt sehr stark, weil der Motor auch vibriert, ist ja ganz klar, ja. Und die Schwingung überträgt sich dann über den Rahmen auf das Gehäuse, dann hier auf den Motorschutz, und das bringt dann oft störende Geräusche und verursacht dann auch ein bisschen Unsicherheit, ob was mit dem Motor ist oder wo das Geräusch auch immer herkommt. Deshalb gibt es hier solche schönen Sachen, ja, aus dem Baumarkt. Ja, kann man da drauf machen, wo der Unterbodenschutz dann aufliegt am Rahmen, und das vermindert einfach die störenden Geräusche dann. Und da habe ich mir einfach gedacht, ich nehme euch mal mit. Habe jetzt hier schon alte Klebereste entfernt, weil bei mir waren schon solche Streifen dran. Ist aber mit der Zeit niffelt das halt dann durch. Und damit das dann auch gut haftet, mache ich das hier sauber mit Bremsenreiniger, tue das ordentlich entfetten, dass dann das hält. Hier in meinem Fall, in meinem Unterbodenschutz, geht dann hier der Rahmen entlang. Ja? Ihr müsst dann individuell bei eurem Motorschutz gucken, wenn er aus Aluminium ist, kann das natürlich woanders sein, sieht das vielleicht etwas anders aus. Dafür schneide ich mir jetzt einfach solche Streifen hier zurecht und klebe diese halt hier rein. So sieht das Ganze dann bei mir aus. Bei euch kann das natürlich individuell etwas anders aussehen. Das reicht auch und schon hat man die Vibration und die störenden Geräusche weg. Falls doch noch irgendwo störende Geräusche herkommen, die hierauf berufen, muss man dann halt nochmal gucken, wo reibt es denn, und dann dort noch entsprechend weiter abtapen, sage ich jetzt einfach mal. Ansonsten wäre es das schon soweit. Und wenn man dann immer noch störende Geräusche hat, dann ist vielleicht doch was mit dem Motor und sollte sich dann überlegen, da mal sich das genauer anzuschauen und eventuell mal in die Werkstatt zu geben oder selber nachzuschauen. Ansonsten hoffe ich, der Clip hat euch gefallen, ja, und ich konnte euch weiterhelfen. Wenn ja, gebt mir einen Daumen nach oben, abonniert meinen Kanal, wenn ihr kein Video dieser Art mehr verpassen möchtet, und kommentiert natürlich fleißig. Ansonsten wünsche ich euch viel Erfolg und sportfrei, euer Nick.